Siemens IQ300. Der teilintegrierbare IQ300 Geschirrspüler wurde in die Energieeffizienzklasse E eingestuft und verbraucht durchschnittlich 258 Kilowattstunden Strom im Jahr sowie 2660 Liter Wasser. Sein tatsächlicher Energieverbrauch hängt von der individuellen Nutzungsintensität ab. Weiteres Energiesparpotenzial gibt es mit dem Eco 50 Grad Celsius Programm mit einem Energieverbrauch von 0,9 Kilowattstunden. Das Küchengerät bringt 6 Spülprogramme und 3 Sonderfunktionen mit. Das in der Mitte befindliche Display soll für eine Übersicht über die laufenden Waschprogramme sorgen und die Bedienung vereinfachen. Dieses Modell hat die Standardbreite von 60 cm inklusive Sockelblech. Für eine kürzere Laufzeit des Spülvorgangs steht das Programm Vario Speed Plus zur Verfügung, das für eine bis zu 3-mal schnellere Reinigung des Geschirrs sorgen soll. Gleiches gilt für den Trocknungsvorgang. Siemens hat für seine Geschirrspüler ein Sicherheitssystem namens AquaStop entwickelt, um Wasserschäden zu verhindern. Der Verbraucher erhält in diesem Zusammenhang eine lebenslange Garantie vom Hersteller.